hallo und willkommen zu einer neuen folge von stummelgeist und leute ich mache ganz schnell weil ich habe heute was sehr wichtiges vor oh hier sind die ganzen ninja turtles im shop hier donatello raffael leonardo das cool das richtig cool volleyball ist wieder im shop ok volleyball ist wieder im shop hier mal kurz kostenlos glücksrad drehen und wir haben den silver fox bekommen ok hier mal speedrun jetzt ja okay hier gibt es ganz cooles ganz okay ich glaube wir drehen einmal hier dran einfach weil der skin richtig geil ist der specials gehen werden wir sicher nicht kriegen aber wer weiß man kann immer ihn kriegen wir kriegen ihn nicht okay wir kriegen den hatten wir leider schon aber trotzdem dann können wir hier das noch ein paar mal öffnen zack ok fast einer noch einer noch eins eine noch eine noch und let's go ja wieder duplikat werden duplikate bekommen aber ich würde sagen wir drehen einmal am nie wir lassen es wir lassen es wir lassen es noch mal ich würde aber erst mal sagen wir machen jetzt direkt was wir heute vor hatten okay wir können das kurz abholen die sterne jetzt haben wir hunderttausend let's go dann erstmal 20 james abholen und stimmt die james brauchen wir auch noch für die tournament season und auf jeden fall was ich noch vor hatte ist wir gehen mal in die neuen ninja turtles mit rein die hatten wir gar nicht gespielt letzt mal also let's go okay leute wir sind in der runde was das ja übel krass habe ich die pizza gerade eingesammelt ich weiß nicht oh mein gott was das für eine map hier rüber und zack dann hier direkt mal voller volleyball okay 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 ich hab die pizza ich hab die pizza damit kriegt man bewusst oh mein gott war das knapp das war so knapp zack ja ich hab's drauf geschafft ich hab's drauf geschafft okay okay zack oh mein gott und auf jeden fall leute was ich noch sagen wollte war wir machen dann auch beim letzt beim nächsten mal machen wir dann die tournament season okay okay oh mein gott das ist es so map ist ein bisschen verpackt oder so was da okay ich bin draußen gg's weiß äh